Die Zeit ist hin, du löst dich unbewusst und leise mehr und mehr von meiner Brust. Ich suche dich mit sanftem Druck zu fassen, doch fühl ich wohl, ich muss dich gehen lassen. So lass mich denn, bevor du weit von mir im Leben gehst, noch einmal danken dir. Und dankst du nie, was rettungslos vergangen in schlummerlosen Nächten heimverlangen. Hier stehe ich nun und schaue bann zurück. Vorüber rinnt auch dieser Augenblick. Und wie viele Stunden dir und mir gegeben, wir werden keine mehr zusammenleben. Und dann? Thing. Schauen wir mal ein bisschen eins. Schauen wir mal ein wenig, wenn du vielleicht ein bisschen wasGM hatte? Herr Öttmann.